Lektion 1: Farben auswählen. Wie sieht es mit der Farbe aus? Sollte ich für mein Projekt bei Blau bleiben oder sollte ich Ihrer Meinung nach andere Optionen in Betracht ziehen? Sie können sich für verschiedene Farbtöne wie Marineblau, Himmelblau oder sogar Blaugrün entscheiden. Jeder Farbton kann eine andere Stimmung vermitteln. Das ist ein guter Punkt. Ich liebe die Vielseitigkeit von Blau, bin aber offen dafür, etwas Neues auszuprobieren, wenn es den Gesamteindruck verbessert. Ruf. Manchmal kann durch das Mischen von Farben eine einzigartige und auffällige Palette entstehen, die auffällt. Ich stimme zu. Ich werde definitiv eine Komplementärfarbe hinzufügen, um es hervorzuheben. Tja, ein Spritzer Orange oder Gelb könnte einen schönen Kontrast schaffen und dem Design Energie verleihen. Ich freue mich über Ihren Beitrag. Bei der Farbauswahl ist eine zweite Meinung immer hilfreich. Ich helfe Ihnen gerne. Gemeinsam sorgen wir dafür, dass Ihr Projekt mit der richtigen Farbauswahl ein Erfolg wird. Ja, ich bin gespannt, wie am Ende alles zusammenkommt. Lektion 2: Essensentscheidungen. Haben Sie schon überlegt, wo Sie in der Nähe essen können? Ich habe gehört, dass die Lokal-Tavern fantastische Gerichte serviert. Ja, ich wollte es unbedingt mal ausprobieren. Der Ruf des Restaurants für herzhafte Gerichte und die gemütliche Atmosphäre klingt perfekt für ein Abendessen. Absolut. Ich liebe Orte, an denen es nicht nur gutes Essen gibt, sondern die auch eine einladende Atmosphäre bieten. Ja, außerdem habe ich gehört, dass Sie eine große Auswahl an Kraftbieren haben, die unser Essen gut ergänzen würden. Das klingt nach einer tollen Kombination. Ich bin immer bereit, ein lokales Bier zu probieren, besonders zu einem leckeren Essen. Da schauen wir uns vorher noch mal die Speisekarte online an. Ich möchte sehen, welche leckeren Gerichte es gibt. Gute Idee. Ich freue mich darauf, Ihr Angebot zu erkunden und vielleicht ein neues Lieblingsgericht zu entdecken. Tja, kulinarische Abenteuer machen immer Spaß, besonders wenn wir unsere Gedanken zu den Dingen, die wir probieren, austauschen können. Lass uns einen Plan schmieden. Ich kann mir schon vorstellen, wie wir gemeinsam ein schönes Abendessen in der Taverne genießen. Lektion 3: Glücksspielperspektiven. Manche Menschen betrachten Glücksspiel als eine Form der Ausnutzung einsamer Menschen, was interessante ethische Fragen aufwirft. Ja, es ist ein kontroverses Thema. Während manche das Glücksspiel aufregend finden, argumentieren andere, dass es zur Sucht und zum finanziellen Ruin führen kann. Genau. Es ist wichtig, die Auswirkungen des Glücksspiels auf den Einzelnen und seine Familie zu berücksichtigen, insbesondere wenn Einsamkeit eine Rolle spielt. Ruf. Für manche mag es wie ein Ausweg erscheinen, aber auf lange Sicht kann es nur zu weiteren Problemen führen. Richtig. Ich denke, verantwortungsvolles Spielen ist entscheidend, um Schäden zu minimieren und gefährdete Personen zu schützen. Tja, Aufklärung über die Risiken und Unterstützung für Betroffene können einen großen Unterschied machen. Es handelt sich um ein komplexes Thema und ich schätze die Diskussionen darum, da sie dazu beitragen, das Bewusstsein dafür zu schärfen. Auf jeden Fall. Lassen Sie uns diese Gespräche weiterführen und eine gesündere Einstellung zum Glücksspiel fördern. Ich stimme zu. Bewusstsein kann zu besseren Entscheidungen und letztendlich zu einer unterstützenderen Gemeinschaft führen. Lektion 4: Den Moment einfangen. Er musste ihn hinterherjagen, und nach einer aufregenden Jagd konnte er es schließlich fangen und hielt es nach seinem Erfolg fest in seinen Händen. Das klingt aufregend.
Es muss ein unglaubliches Gefühl gewesen sein, endlich etwas zu begreifen, dem man so lange hinterhergejagt hat. Absolut. Es ist ein einzigartiges Gefühl der Zufriedenheit, ein Ziel zu erreichen, nachdem man so viel Mühe investiert hat. Tja, es sind diese Momente des Triumphs, die uns daran erinnern, wie sich harte Arbeit wirklich auszahlt und wie viel es wert ist. Genau. Egal, ob es sich um eine persönliche Leistung oder die Bewältigung einer Herausforderung handelt, diese Gefühle bleiben unvergesslich. Ich kann mir die Freude vorstellen, die mit einem solchen Erfolg einhergeht. Was hat er verfolgt, wenn ich fragen darf? Er war auf der Suche nach einem seltenen Vogel für seine Fotosammlung und ihn einzufangen war für ihn ein wahr gewordener Traum. Pfiff, das ist so ein schönes Ziel. Naturfotografie kann so lohnend sein, besonders wenn man endlich die gewünschte Aufnahme hat. Ja, es zeugt von Geduld und Ausdauer und ich bewundere seine Hingabe für seine Leidenschaft. Lektion 5 Rottöcherchen. Guten Morgen. Ich habe gehört, Sie checken heute früh ein. Ich frage kurz, ob Ihr Zimmer für Sie bereit ist. Vielen Dank. Ich weiß Ihre Hilfe zu schätzen. Es ist immer schön, sich nach der Ankunft so schnell wie möglich einzuleben. Auf jeden Fall. Ich werde mein Bestes tun, um sicherzustellen, dass alles für Ihren Komfort und Ihre Bequemlichkeit vorbereitet ist. Das klingt wunderbar. Ich freue mich darauf, mich nach meiner Reise frisch zu machen. Ja, ein reibungsloser Check-in kann den entscheidenden Unterschied machen, insbesondere nach einem langen Reisetag. Dem stimme ich voll und ganz zu. Ich finde es toll, wenn Hotels die Bedürfnisse ihrer Gäste von Anfang an in den Vordergrund stellen. Und wenn Ihr Zimmer noch nicht fertig ist, kann ich Ihnen einige Orte in der Nähe empfehlen, an denen Sie sich während der Wartezeit entspannen können. Das wäre großartig. Ich würde gerne ein bisschen herumstöbern und einen Kaffee trinken, bevor ich mich niederlasse. Perfekt. Ich schaue mal in deinem Zimmer nach. Dann können wir weitermachen. Lektion 6 Planung für Bali. Ich werde Sie in meine Reiseroute aufnehmen. Gibt es Last-Minute-Tipps für eine Reise nach Bali, die ich Ihrer Meinung nach kennen sollte? Zuruf. Ein wichtiger Tipp ist, die lokalen Bräuche und Traditionen zu respektieren. Es ist wichtig, auf kulturelle Geflogenheiten zu achten. Das ist ein guter Punkt. Das Verständnis der lokalen Kultur kann das Erlebnis bereichern und der Gemeinschaft Respekt entgegenbringen. Tja, und vergessen Sie nicht, einige lokale Gerichte zu probieren. Die balinesische Küche ist unglaublich aromatisch und vielfältig. Ich freue mich schon darauf, alles zu probieren. Gibt es bestimmte Gerichte, die ich unbedingt probieren sollte? Probieren Sie unbedingt Nasi Goreng und probieren Sie unbedingt ein paar frische Meeresfrüchte von den lokalen Märkten. Klingt köstlich. Ich nehme mir vor, die Essensszene gründlich zu erkunden, während ich dort bin. Du wirst es leben. Und denke daran, ausreichend zu trinken, besonders wenn du viel Zeit im Freien verbringst. Super Tipp. Ich freue mich schon riesig auf diese Reise. Es klingt, als würde es ein unvergessliches Abenteuer werden. Lektion 7 Konsequenzen. Auf der Eva-Party wurde Simpson mit einer Geldstrafe von $200 belegt, was eine heftige Diskussion über Verantwortung auslöste. Ja, das scheint ein hoher Preis zu sein, aber es ist wichtig, die Menschen für ihre Taten zur Verantwortung zu ziehen. Absolut. Solche Ereignisse können die Art und Weise beeinflussen, wie wir Verhalten in sozialen Situationen wahrnehmen. Und es erinnert uns daran, dass wir auch in einer festlichen Atmosphäre Regeln und Richtlinien einhalten müssen.
Genau. Es ist wichtig, Feiern zu genießen und gleichzeitig die Auswirkungen unseres Handelns auf andere im Auge zu behalten. Der, aus solchen Vorfällen zu lernen, kann uns helfen, in Zukunft bessere Entscheidungen zu treffen. Ich stimme zu. Es geht darum, die Balance zwischen Spaß und Verantwortung zu finden. Auf jeden Fall. Hoffen wir, dass sich mehr Menschen diese Lektionen zu Herzen nehmen und eine positive Partykultur fördern. Auf jeden Fall. Gemeinsam können wir einen respektvolleren Umgang mit Feiern fördern. Lektion 8: Schreibwaren einkaufen. Ich liebe es, Schreibwaren einzukaufen. Haben Sie eine Lieblingsmarke, die Sie gerne für Ihre Projekte verwenden? Ja, ich bin ein absoluter Fan einer Marke namens Papachase. Ihre Designs sind so kreativ und farbenfroh. Das klingt wunderbar. Ich liebe es, wenn Schreibwaren einzigartige Muster haben, die die Kreativität beim Arbeiten anregen. Ja, es macht das Schreiben oder Organisieren viel angenehmer, wenn die Materialien optisch ansprechend sind. Ich stimme zu. Es ist etwas Befriedigendes, mit einem schönen Stift auf schönem Papier zu schreiben. Da, dadurch können sich selbst die einfachsten Aufgaben besonders unaufregend anfühlen. Lass uns bald gemeinsam einen Ausflug in ein Schreibwarengeschäft planen. Ich würde gerne sehen, welche neuen Artikel es dort gibt. Das klingt nach einem tollen Ausflug. Ich freue mich schon darauf, gemeinsam all die schönen Schreibwaren zu entdecken. Ich auch. Es wird eine wunderbare Art sein, den Tag zu verbringen und gleichzeitig unserer gemeinsamen Leidenschaft nachzugehen. Lektion 9: Familienbesuch. Hallo, fliegst du irgendwo hin? Reisen ist immer aufregend, besonders wenn man die Familie besucht. Ja, ich werde meine Familie besuchen und ich kann es kaum erwarten, sie nach so langer Zeit wiederzusehen. Das klingt wunderbar. Familientreffen sind immer etwas Besonderes und voller Liebe und Freude. Besuch. Ich habe sie so sehr vermisst und die gemeinsame Zeit mit ihnen ist das, was ich am meisten schätze. Das kann ich mir vorstellen. Hast du besondere Pläne für deinen Besuch? Tja, wir planen ein großes Familienessen mit den Lieblingsgerichten aller und ich freue mich schon darauf, wieder einmal auf den neuesten Stand zu kommen. Das klingt nach einer schönen Möglichkeit, wieder Kontakt aufzunehmen und gemeinsam neue Erinnerungen zu schaffen. Tja, Familientreffen wecken immer so viele schöne Erinnerungen und ich kann es kaum erwarten, noch mehr davon zu erleben. Genießen Sie Ihre Reise. Ich bin sicher, es wird ein herzerwärmendes Erlebnis voller Lachen und Liebe. Lektion 10: Umgang mit Negativität. Es kann eine Herausforderung sein, aber im Geschäftsleben ist es eine entscheidende Fähigkeit, eine negative Situation in ein positives Ergebnis umzuwandeln. Ich stimme voll und ganz zu. Die Fähigkeit, Schwierigkeiten zu meistern und Lösungen zu finden, ist für den Erfolg unerlässlich. Genau. Es geht darum, eine positive Einstellung zu bewahren und Herausforderungen als Wachstumschancen zu sehen. Der und eine effektive Kommunikation spielt eine entscheidende Rolle bei der konstruktiven Auseinandersetzung mit Problemen. Auf jeden Fall. Indem wir Probleme lösungsorientiert angehen, können wir andere dazu inspirieren, dasselbe zu tun. Es ist wichtig, ein Arbeitsumfeld zu schaffen, in dem sich jeder bestärkt fühlt, Herausforderungen direkt anzugehen. Auf jeden Fall. Gemeinsam können wir eine Kultur aufbauen, die Resilienz und Innovation fördert. Ich freue mich darauf, diese Fähigkeiten gemeinsam weiterzuentwickeln.
Sie werden uns in unserer Karriere von Nutzen sein. Ich auch. Lasst uns einander weiterhin auf diesem Weg zum beruflichen Wachstum unterstützen. Lektion 11. Reisepläne. Wohin fliegst du heute? Ich fliege geschäftlich nach London und bin schon ganz aufgeregt. Das klingt interessant. London ist eine so pulsierende Stadt, die auch für Geschäftsreisende so viel zu bieten hat. Auf jeden Fall. Ich freue mich auf die Treffen, hoffe aber, dass ich auch etwas Sightseeing machen kann. Das ist ein toller Plan. Die Geschichte und Kultur Londons sind faszinierend und ich hoffe, Sie können einige berühmte Sehenswürdigkeiten erkunden. Ja, ich möchte unbedingt Orte wie den Tower of London und den Buckingham Palace besuchen, wenn ich Zeit habe. Das sind Orte, die man gesehen haben muss. Warst du schon einmal in London oder ist es dein erstes Mal? Dies ist mein erstes Mal und ich bin gespannt, alles zu erleben, was es zu bieten hat. Sie werden es lieben. Die Energie der Stadt ist ansteckend und es ist immer etwas los. Ich kann es kaum erwarten. Wir sehen uns, wenn ich zurück bin. Ich werde euch von all meinen Abenteuern erzählen. Lektion 12. Optionen zum Mitnehmen. Ich habe heute Abend keine Lust zu kochen. Wie wäre es stattdessen mit einer Bestellung zum Mitnehmen? Es klingt nach einer tollen Idee. Manchmal ist es schön, eine Pause vom Kochen zu machen und leckeres Essen draußen zu genießen. Genau. Es gibt so viele Möglichkeiten, von Pizza bis Sushi, und es macht Spaß, sich etwas zu gönnen. Ja, außerdem können wir lokale Restaurants unterstützen und gleichzeitig eine Mahlzeit genießen, ohne selbst kochen zu müssen. Ich stimme voll und ganz zu. Schauen wir uns doch mal die Speisekarte an und schauen, worauf wir Lust haben. Klingt perfekt. Ich tendiere zu etwas Scharfem, vielleicht thailändischem oder indischem Essen. Super Auswahl. Ich habe Lust auf etwas Herzhaftes, zum Beispiel einen guten Burger oder Pasta. Lassen Sie uns einen Ort finden, der beide Optionen bietet und einen unterhaltsamen Abend daraus machen. Absolut. Ich kann es kaum erwarten, endlich mal wieder richtig leckeres Essen zu genießen, ohne selbst kochen zu müssen. Lektion 13. Treffen in der Innenstadt. Wir könnten ein Restaurant in der Innenstadt ausprobieren. Dort herrscht immer geschäftiges Treiben und es gibt tolle Essensmöglichkeiten. Klingt gut. Wann treffen wir uns? Ich möchte sicher gehen, dass ich pünktlich da bin. Wie wäre es, wenn wir uns für 18 Uhr Zeit nehmen? So kommen wir dem Abendessenansturm zuvor und finden ein schönes Plätzchen zum Sitzen. Das klingt perfekt. Ich werde früh losfahren, damit ich vor unserem Treffen noch einen kleinen Spaziergang durch die Innenstadt machen kann. Tolle Idee. Die Atmosphäre in der Innenstadt ist abends immer lebhaft und es ist schön, sie aufzusaugen. Chef, ich liebe es, die Gegend zu erkunden, besonders wenn die Lichter angehen und die Stadt lebendig wirkt. Genau. Wir treffen uns am Eingang des Restaurants und können dort dann gemeinsam entscheiden, was wir bestellen. Perfekt. Ich freue mich schon auf unser Abendessen und darauf, uns bei leckerem Essen auszutauschen. Ich auch. Es wird ein toller Abend. Lektion 14. Meditationspraktiken. Wie lange meditierst du? Mich hat interessiert, wie andere es in ihren Alltag integrieren. Normalerweise versuche ich, mir täglich 10 bis 15 Minuten Zeit zu nehmen, da es mir hilft, meine Mitte zu finden und inmitten des Schaus etwas Ruhe zu finden. Das klingt machbar.
Ich habe gehört, dass selbst eine kurze Sitzung die geistige Klarheit deutlich verbessern kann. Ja, das stimmt wirklich. Ich finde, dass diese wenigen Momente der Achtsamkeit einen positiven Ton für den Rest meines Tages angeben können. Das kann ich mir vorstellen. Ich würde gerne regelmäßig üben, aber manchmal fällt es mir schwer, die Zeit dafür zu finden. Ich verstehe. Selbst ein paar Minuten hier und da können einen Unterschied machen, besonders wenn Sie gerade erst anfangen. Das ist ein guter Punkt. Ich werde versuchen, mir jeden Tag etwas Zeit zu nehmen und zu sehen, wie sich das auf meine Denkweise auswirkt. Auf jeden Fall. Lasst uns einander ermutigen, unsere Übungen beizubehalten und unsere Erfahrungen auszutauschen. Ich freue mich darauf. Es wird lohnend sein, diese Reise gemeinsam zu unternehmen. Lektion 15. Innovationskultur. Um wettbewerbsfähig zu bleiben, ist die Förderung einer Innovationskultur von entscheidender Bedeutung. Auf jeden Fall. Die Förderung der Kreativität der Mitarbeiter kann zu bahnbrechenden Ideen führen. Eine wirksame Strategie besteht darin, ein Umfeld zu schaffen, in dem das Eingehen von Risiken akzeptiert wird. Ja, wenn Mitarbeiter sich beim Experimentieren sicher fühlen, neigen sie eher zu Innovationen. Darüber hinaus kann es hilfreich sein, Ressourcen und Zeit für Brainstorming-Sitzungen bereitzustellen. Das stimmt. Wenn man sich Zeit für Kreativität nimmt, kann das zu beeindruckenden Ergebnissen führen. Wichtig ist auch, innovative Bemühungen regelmäßig zu würdigen, unabhängig vom Ergebnis. Genau die Anerkennung von Beiträgen fördert eine auf Wachstum ausgerichtete Denkweise. Letztendlich kann die Einbettung von Innovationen in die Unternehmenskultur zum Erfolg führen. Lektion 16. Highlights des Wochenendes. Hallo, wie war dein Wochenende? Ich hoffe, du hast etwas Spannendes erlebt. Es war großartig. Ich habe endlich ein neues Hobby angefangen, das ich schon lange ausprobieren wollte. Das klingt spannend. Für welches Hobby hast du dich entschieden? Ich beschloss, mit der Malerei anzufangen. Das war etwas, was ich schon immer kreativ erkunden wollte. Malen klingt wunderbar. Hast du schon etwas gemalt? Ja, ich habe eine Landschaften geschaffen und es war so befreiend, mich auf der Leinwand auszudrücken. Das kann ich mir vorstellen. Was hat sie dazu inspiriert, den Schritt in die Malerei zu wagen? Ich habe immer bewundert, wie Kunst Emotionen einfangen kann und ich wollte meine eigenen schaffen. Das ist eine fantastische Motivation. Planen Sie, Kurse zu besuchen, um Ihre Fähigkeiten zu verbessern? Lektion 17. Abenteuer in Barcelona. Warst du schon einmal in Barcelona? Ich habe gehört, es ist eine pulsierende Stadt mit atemberaubender Architektur. Ja, ich war letzten Sommer dort und war völlig fasziniert von der berühmten Sagrada Familia. Es ist erstaunlich, wie lange an dieser Kathedrale gebaut wurde, nicht wahr? Ruf, die komplizierten Details und das einzigartige Design machen es zu einem wahren Meisterwerk. Was haben Sie sonst noch gesehen, als Sie dort waren? Ich habe den Park GL erkundet, der voller farbenfroher Mosaike und wunderschöner Gärten ist. Das klingt köstlich. Haben Sie während Ihres Aufenthalts in Barcelona lokales Essen probiert? Ja, ich habe Tapas in einem kleinen Restaurant genossen und die Aromen waren unglaublich. Ich kann es mir nur vorstellen. Barcelona scheint eine perfekte Mischung aus Kultur und Küche zu sein.
Lektion 18: Soziale Medien im Kundenengagement. Soziale Medien spielen heute eine entscheidende Rolle bei der Steigerung der Kundenbindung. Auf jeden Fall, es ermöglicht Marken, in Echtzeit direkt mit ihrem Publikum zu interagieren. Ansprechende Inhalte können Gespräche anregen und ein Gemeinschaftsgefühl aufbauen. Ja, eine schnelle Reaktion auf Kommentare und Nachrichten zeigt, dass die Marke Wert auf Feedback legt. Darüber hinaus können soziale Medien genutzt werden, um Einblicke hinter die Kulissen zu geben, was der Marke ein menschliches Gesicht verleiht. Das stimmt, Transparenz fördert das Vertrauen und die Loyalität der Kunden. Die Verwendung benutzergenerierter Inhalte kann außerdem das Engagement steigern und den Kunden das Gefühl geben, einbezogen zu sein. Genau, die Präsentation von Kundengeschichten schafft ein greifbareres Marketing-Image. Letztendlich können effektive Social-Media-Strategien die Kundenbeziehungen stärken. Lektion 19: Händels Triumph. Haben Sie schon einmal von dem unglaublichen Erfolg gehört, den Händel erzielte, als er 1711 nach England reiste? Ja, das habe ich. Es ist faszinierend, wie seine Opern das Publikum fast augenblicklich in ihren Bann zogen. Absolut. Seine Fähigkeit, dramatisches Geschichtenerzählen mit wunderschöner Musik zu verbinden, war für die damalige Zeit wirklich revolutionär. Ich kann mir die Aufregung bei der Premiere seiner ersten Oper nur vorstellen. Es muss sich wie ein kulturelles Erwachen angefühlt haben. In der Tat, und seine Hingabe zu seinem Handwerk unterschied ihn wirklich von anderen Komponisten seiner Zeit. Es ist beeindruckend, wie er es geschafft hat, seinen Stil anzupassen, um ein neues Publikum anzusprechen und gleichzeitig seine künstlerische Integrität zu bewahren. Richtig. Und die Art und Weise, wie er Elemente aus verschiedenen Musiktraditionen einbezog, machte seine Arbeit noch ansprechender. Sein Erfolg ebnete den Weg für zukünftige Komponisten und zeigte, dass Innovation und Leidenschaft zu Größe führen können. Händels Reise ist ein perfektes Beispiel dafür, wie Talent trotz Widrigkeiten und Ungewohntheit zum Vorschein kommen kann. Lektion 20: Entdecken Sie Ihre Leidenschaften. Haben Sie schon einmal darüber nachgedacht, wie wichtig es ist, zu experimentieren und Aktivitäten zu finden, die Ihnen wirklich Spaß machen? Auf jeden Fall. Es kann eine unglaublich transformierende Erfahrung sein, wenn man etwas entdeckt, das die eigene Leidenschaft entfacht. Ich erinnere mich noch an meinen ersten Malversuch, als mir eine völlig neue Welt eröffnet wurde. Das ist unglaublich. Ein kreatives Ventil zu finden, kann wirklich helfen, Emotionen auszudrücken und Stress abzubauen. Genau, und es geht nicht nur darum, ein Hobby zu finden. Es geht darum, einen Teil von sich selbst zu entdecken, von dem man nicht wusste, dass er existiert. Ich stimme voll und ganz zu. Das Ausprobieren neuer Dinge kann auch zu unerwarteten Freundschaften und Verbindungen führen. Ja, jede neue Aktivität ist eine Chance, Menschen mit gleichen Interessen kennenzulernen und so ihr Leben bereichern. Es ist, als ob jede Erfahrung ihrer Persönlichkeit und ihren Lieben eine weitere Ebene hinzufügt. So wahr. Die Reise der Selbstfindung anzunehmen, macht das Leben so aufregend. Lektion 21: Persönliche Note. Ich glaube, dass Sie Ihrem Wohnzimmer durch die persönliche Note eine echte Wohnatmosphäre verleihen können. Das ist eine schöne Idee. Sie schafft eine einladende Atmosphäre, die ihre Persönlichkeit widerspiegelt. Genau, und kleine Dinge wie Familienfotos oder Kunstwerke können Besuchern ihre Geschichte erzählen. Ich liebe es, wie einzigartig jeder Raum wird, wenn er mit bedeutungsvollen Gegenständen dekoriert ist. Bestimmt. Diese Details regen Gespräche an und machen Ihr Zuhause unvergesslicher.
Außerdem zeigt es, dass Sie sich Gedanken darüber gemacht haben, wie Sie eine warme Atmosphäre für Freunde und Familie schaffen können. Ja, und es ist eine wunderbare Möglichkeit, Ihre Kreativität und Ihren Stil zur Schau zu stellen. Ich kann es kaum erwarten, jetzt mit der Planung der Umgestaltung meines eigenen Wohnzimmers zu beginnen. Das sollten Sie. Es wird Ihnen Spaß machen, verschiedene Themen und Farben auszuprobieren, die Ihnen gefallen. Lektion 22. Frühes Einchecken. Ist es in diesem Hotel möglich, früher einzuchecken? Ja, das ist möglich. Viele Hotels bieten je nach Verfügbarkeit einen frühen Check-in an. Das freut mich zu hören. Wann planen Sie anzukommen? Ich hatte gehofft, gegen Mittag dort anzukommen, damit ich mich ein wenig entspannen könnte, bevor ich die Gegend erkunde. Das klingt perfekt. Es ist immer schön, sich nach einer Reise einzuleben und neue Energie zu tanken. Auf jeden Fall. Außerdem haben wir durch das frühe Einchecken die Möglichkeit, das Personal nach Empfehlungen zu fragen. Ja, und Sie haben vielleicht sogar einige Insider-Tipps zu lokalen Sehenswürdigkeiten. Ja, ich liebe es, verborgene Schätze zu entdecken, die nicht im Reiseführer stehen. Diese Reise wird fantastisch, vor allem nach einem so reibungslosen Start. Lektion 23. Autovermietung. Hallo, wissen Sie, wo ich hier in der Nähe ein Auto mieten kann? Ja, es gibt eine Autovermietung in der Nähe, die verschiedene Fahrzeuge anbietet. Das ist gut zu wissen. Glaubst du, Sie haben irgendwelche Angebote für das Wochenende? Für Wochenendmieten gibt es oft Sonderpreise. Es lohnt sich also, nachzufragen. Das werde ich mir auf jeden Fall ansehen. Mit dem Auto lässt sich die Gegend viel einfacher erkunden. Hilf. Ein Auto gibt Ihnen die Freiheit, Orte abseits der ausgetretenen Pfade zu besuchen. Außerdem können wir jederzeit anhalten, wenn wir Fotos machen oder die Landschaft genießen möchten. Klar, Rohrtrieb sind immer ein Abenteuer, das nur darauf wartet, erlebt zu werden. Ich freue mich schon jetzt auf diese Reise. Lektion 24. Reise nach Prince Edward Island. Ist es nicht wunderbar, wie viele Menschen in den Sommerferien nach Prince Edward Island reisen? Ja, es ist eine so attraktive Umgebung voller atemberaubender Landschaften und charmanter Städte. Ich habe gehört, die Strände sind wunderschön und perfekt zum Entspannen in der Sonne. Und die lokale Küche möchte ich unbedingt probieren, insbesondere die Meeresfrüchte. Auf jeden Fall. Frische Hummer und Muscheln müssen Sie bei Ihrem Besuch unbedingt probieren. Und die kulturellen Festivals im Sommer machen es noch spannender. Es ist eine großartige Möglichkeit, in die lokalen Traditionen einzutauchen und neue Leute kennenzulernen. Ich kann verstehen, warum so viele Familien ihren Urlaub dort verbringen. Es scheint das perfekte Reiseziel für Abenteuer und Entspannung gleichermaßen zu sein. Lektion 25. Fettarme Milch. Haben Sie die fettarme Milch gefunden, die wir normalerweise bekommen? Ja, ich habe es gefunden. Es war an der üblichen Stelle im Supermarkt. Das ist eine Erleichterung. Ich habe immer Angst, dass es Ihnen ausgeht. Ich verstehe, es ist so wichtig für unsere Rezepte und morgendlichen Smoothies. Genau. Außerdem ist es eine gesündere Option, die wir beide bevorzugen. Stimmt, und auch zum Backen ist es toll, es zur Hand zu haben. Ich liebe die Vielseitigkeit beim Kochen, die es zu einem Grundnahrungsmittel in unserer Küche macht. Düsseldorf.
Es ist so einfach, macht aber einen großen Unterschied in unseren Mahlzeiten. Ich bin froh, dass wir alles haben, was wir brauchen, um unsere Essgewohnheiten beizubehalten. Lektion 26: Städte erforschen. Ich habe über unseren bevorstehenden Umzug nachgedacht und werde anfangen, einige Städte zu recherchieren, die für uns in Frage kommen. Das klingt nach einem fantastischen Plan. Es gibt so viele Faktoren, die man berücksichtigen muss. Ich weiß, ich möchte mir alles ansehen, von Schulen bis zu den örtlichen Einrichtungen. Das ist klug, denn es ist wichtig, einen Ort zu finden, der zu unserem Lebensstil passt. Genau, ich werde mich auch über den Arbeitsmarkt und die Aktivitäten in der Gemeinde informieren. Dies sind entscheidende Elemente, die unser Erlebnis in einer neuen Stadt wirklich bereichern können. Außerdem würde ich gerne Viertel mit lebendiger Kultur und freundlicher Atmosphäre finden. Auf jeden Fall. Es geht darum, die richtige Balance für uns zu finden. Ich bin gespannt, welche Möglichkeiten sich uns bieten. Lektion 27: Lohnschutz. Ich habe zu viele Arbeiterfamilien gesehen, die verzweifelt versucht haben, den Wert ihrer Löhne vor der Inflation zu schützen. Es ist ein besorgniserregendes Problem, das heute so viele Menschen betrifft. Genau. Selbst mit zwei Einkommen haben Familien Mühe, über die Runden zu kommen. Es ist herzzerreißend zu sehen, dass harte Arbeit nicht zu finanzieller Sicherheit führt. Ja, und es ist für die Gemeinden von entscheidender Bedeutung, Maßnahmen zu unterstützen, die zum Schutz der Löhne beitragen. Für eine nachhaltige Zukunft ist es unabdingbar, sich für faire Löhne und Sozialleistungen einzusetzen. Ich stimme zu, und durch die Sensibilisierung können Familien dazu ermutigt werden, Veränderungen zu fordern. Es stimmt, dass kollektives Handeln zu erheblichen Verbesserungen der Arbeitsbedingungen führen kann. Gemeinsam können wir für diejenigen, die es am meisten brauchen, etwas bewirken. Lektion 28: Momente festhalten. Ich habe darüber nachgedacht, wie großartig die Fotografie ist, um Erinnerungen festzuhalten. Sie ermöglicht es uns, Momente festzuhalten, die sonst verblassen würden. Absolut. Jedes Foto erzählt eine Geschichte und es ist faszinierend, wie ein einzelnes Bild so viele Emotionen und Erinnerungen hervorrufen kann. Genau, und ich finde es spannend, verschiedene Stile der Fotografie auszuprobieren, etwa Porträt oder Landschaft, um zu sehen, wie jeder eine einzigartige Perspektive vermitteln kann. Ich stimme völlig zu. Jeder Stil hat seinen eigenen Charme und das Experimentieren mit ihnen kann unsere Fähigkeiten und Kreativität wirklich verbessern. Apropos, haben Sie Lieblingssorte, an denen Sie gerne fotografieren? Ja, ich besuche gerne Parks und Naturschutzgebiete. Die Schönheit der Natur inspiriert mich immer wieder zu atemberaubenden Aufnahmen. Das klingt wunderbar. Die Natur bietet die perfekte Kulisse für unvergessliche Erinnerungen. Auf jeden Fall. Und es ist auch eine tolle Möglichkeit, vom Alltagsstress abzuschalten, finden Sie nicht? Auf jeden Fall. In die Natur einzutauchen und dabei ihre Schönheit einzufangen, ist unglaublich erfrischend und lohnend. Lektion 29: Unterkunft buchen. Hallo, ich plane für nächsten Monat eine Reise und würde gerne wissen, ob Sie Tipps für eine effektive Unterkunftsbuchung haben. Silvuf. Ich empfehle Ihnen, frühzeitig mit der Suche zu beginnen, da Sie so oft eine größere Auswahl und bessere Preise erhalten. Das ist ein guter Punkt. Mir ist aufgefallen, dass die Preise ziemlich schwanken können, wenn man bis zur letzten Minute wartet. Da nutzen Sie außerdem Vergleichsportale, um die besten Angebote zu finden. So sehen Sie auf einen Blick, was verschiedene Anbieter bieten.
Die Idee gefällt mir. Es ist hilfreich, Ausstattung und Preise direkt miteinander zu vergleichen, um eine fundiertere Entscheidung treffen zu können. Ja, und vergessen Sie nicht, die Bewertungen anderer Reisender zu lesen. Diese können wertvolle Erkenntnisse über die Qualität der Unterkunft liefern. Guter Tipp. Persönliche Erfahrungen können Aspekte hervorheben, die in der Beschreibung vielleicht nicht erwähnt werden. Auf jeden Fall. Und schließlich, wenn Sie bei Ihren Reisedaten flexibel sind, versuchen Sie, diese leicht anzupassen. Das kann manchmal zu erheblichen Einsparungen führen. Ich werde das im Hinterkopf behalten. Danke für die hilfreichen Tipps. Ich freue mich schon auf die Reiseplanung. Lektion 30. Jugendliche Haut. Mit zunehmendem Alter mache ich mir zunehmend Sorgen um meine Haut. Ich habe das Gefühl, ich muss mehr tun, damit sie frisch aussieht. Machen Sie sich keinen Stress. Mit der richtigen Pflege und einem gesunden Lebensstil können Sie definitiv eine jugendliche Haut haben. Wirklich. Welche Tipps haben Sie, um den jugendlichen Glanz zu bewahren? Es ist wichtig, ausreichend Flüssigkeit zu sich zu nehmen. Achten Sie daher darauf, dass Sie den ganzen Tag über viel Wasser trinken. Das macht Sinn. Die Feuchtigkeitsversorgung muss dazu beitragen, dass die Haut prall und elastisch bleibt. Ja, auch eine gute Hautpflegeroutine mit Feuchtigkeitspflege und Sonnenschutz kann einen großen Unterschied machen. Ich muss anfangen, regelmäßiger Sonnenschutzmittel zu verwenden, da ich es manchmal vergesse. Dies wird leicht übersehen, ist jedoch eine der besten Möglichkeiten, vorzeitiger Hautalterung vorzubeugen. Danke für den Tipp. Ich bin jetzt optimistischer, was die Pflege meiner Haut angeht.